Grüß di zurück in The Long Dark. Wir haben einiges zu tun, wie sich in den letzten Episoden ausgestellt hat. Wir werden die Waffe jetzt einmal wegstecken. Dann haben wir irgendwo noch. Oh, den müssen wir auch verkochen, aber das schleunigst. Jetzt schau ich nur grad, haben wir nicht irgendwo? Na, die vier müssen wir verkochen. So, Tati. Boah. Ja, da haben wir einiges im Angebot. Ah, das kann er gleich essen. Dass er was davon hat, der Burli. So, Garen. Dann gehen wir da ein Stück runter. Garen. So. Na komm. Garen, da haben wir noch was. So. Mit dem Essen schaut's ja nicht so schlecht aus. Trinken hapert's momentan ein bissel. So. Nehmen wir den auch noch mit. Dann, oh, da können wir noch einen machen. Okay, da brauchen wir wieder ein bissel Wasser. Warten wir wieder ein bissel. So. Trinken wir was. Vorsicht ist die Mutter der Porzellankiste, weißt du, wie das ist? So. Dann Garen. Ja. Na gut, dass der Tati unendlich Feuer hat. Gut. So, 10 Stunden. Ich hoff, dass wir nicht verhungern, aber normal nicht. 770 Kalorien. Nicht schlecht, Alter. So. I could use a drink. Ja, da stopfst du rein. Ha! So, geben wir ihm. Na, geh weg. Noch 2 Stunden. Frühstück. Machen wir das. Und das. Sehr fein. Sturmlaterne braucht ma eigentlich net, gell? So, wie schaut's da aus? 35 Kilo, der Tag ist gerettet. Zum Essen hätten ma ein bissel was mit, das passt da. Gut, wir haben gesagt, wir marschieren in Richtung Aussichtsturm und dann. Na geh scheiße. Warte mal. Das gefällt mir gar nicht. Eine Stunde. Ich hoff, dass ma jetzt a bissel a besseres Wetter hätten. Sonne war wieder mal klasse beim Spazierengehn. Na, scheiß drauf. Okay. Was is da hinten? Rauschen. Müssen ma da entlang? Wart amal, wir haben ja irgendwo, das könne ma ihm noch a bissel geben. So, gut gestärkt, gut genährt und gut geschlafen ziehen wir durchs Lande. Und in Richtung Holzfällerlager sollten wir uns aa begeben. Ich sehe aber nirgendwo. Rehe. Mei, jetzt, der Baum da oben hat mich jetzt geschreckt. So. Jetzt muss ich mich wieder a bissel orientieren. Okay, wir müssen jetzt da durch diesen Wald weiter. Und sobald wir da jetzt unten sind, speichern. Unterwegs. Dann machen wir einen kleinen zweiten Speicherpunkt. Überschreiben. Okay. Unterwegs. Passt. Weiter geht's. Ja, es geht voran. Zügig, aber doch. Wie viel kann er denn überhaupt tragen, der gute Mann? Ja, is knapp 6,5 Kilo noch. So. Man is halt viel unterwegs, wirklich sehr viel unterwegs. Aber es macht irgendwie Spaß. So, die Richtung. Wir müssen uns etwaig a Stückle weit nach Norden drehen, ungefähr da. Sehr gut. Vielleicht finden wir da irgendwo a Zwischenbleibe, die auf der Karte net markiert is, aber dann auf der Karte markiert bleibt. Das war geil. Ich mein, wir haben ja Glück, wir sind relativ früh losgegangen. Unser Will, er wird immer fitter. Ja, laufen soll ja gesund sein. Oder spazieren. In dem Fall. Ah, okay. Wir müssen uns jetzt da wieder e Stückle mehr nach Norden drehen. Ungefähr da. Genau. Richtung Norden oder Nordosten und dann Richtung Norden drehen in Richtung Aussichtsturm. Jo. Wir sollten hier nun auf offeneres Gelände kommen. Ja, wenn ich was sehen tät bei dem schönen Nebel. Ich speicher da noch einmal. Herrlich, das schönste Wetter haben wir uns ausgesucht. Aber die Zeit läuft eigentlich genau für uns. Wir sind früh losgegangen. Ist das a Karnickel? Sorry, ich hab's müssen jetzt a bissel rabiater machen. Na, wir werden zuerst zum Damm marschieren. Ah, Bartflechte, die brauchen wir. Und Rehe brauchen wir auch noch. Ich hoff, dass wir bald einen Revolver finden. So. Da über den Kamm um. Und dann dem Zug entlang in Richtung Damm. Und ich hoff, dass das so hinhaut, wie ich mir das vorstell. Aber zum Trinken braucht er nix und zum Essen hat er auch noch genug im Bauch. Okay. Und da jetzt ein bissel aufpassen. Ich will jetzt nicht unbedingt anstürzen und mir sämtliche Genicke brechen. Also mal zwischenspeichern, unterwegs überschreiben. Und irgendwie ist die Anspannung vorhanden wegen diesem blöden Bären. Der wird uns das Leben auch noch schwer machen. So. Na, es ist noch ein schönes Stück zum Damm. Wie spät ist denn? Scheiße. Da ist der nächste Wolf. Ja, er kommt schon. Den nehmen wir mit. Aber ich glaub, irgendwas sollt ma doch ablegen, ha? Was sagst du dazu? Ja. Wie viel sind wir denn schon wieder überladen? 2,5 Kilo. Sehr gut. Die Leuchtpistole haben wir daheim lassen. Ja. Blöde Geschicht. Na, wir müssen noch ein Stück weitergehen. Da drüben ist die Brücke und dann nach der Brücke links. Und vor allem sollte ma jetzt ein bissel aufpassen mit unserem Gewehr, weil wir haben fast kein Putzzeug mehr fürs Gewehr. Das bereitet mir ein bissel Sorge. Ich überschreib den Schas da jetzt einmal.